Entlang des Flusses. Ein Karnickel. Bunny, geh her da. Kopf ab. Wird zusammengegessen. Oh, schau hin. Zwei Truhen. Ein Trank gegen Krankheiten. Nimm mit. Und eine schwere Metalltruhe. Jagdbogen. Verwandlungstrank in einen Snapper. Geil. Werd ich allerdings nie benutzen, gell? Schau hin, eine Höhle. Das kann wahrscheinlich das Nest der Goblins sei. Jetzt ist die Frage, was ist da hinten? Auf jeden Fall Wolfskraut. Was noch? Oh, schön. Kräuter. Gesundheit. Goblinbeere. Wo bin ich eigentlich? Die Richtung. Vielleicht sollt ich wirklich mal da durchlaufen, ha? Durch die Wildnis. Jetzt schau ich allerdings erst einmal da uff. Zu der Truhe. Oh Gott, wo geht's denn da hin? Wolfskraut. Und da haben wir einen Troll. Scheiße. Das heißt, ich geh da nimmer hin. Erst einmal. Den heb ich mal für später auf. Schaut da nie. Um Gottes Willen, was ist da los? Hast du das gesehen? Ein ganzes Rudel Wölfe. Was machen die? Scheinbar gehen die baden, ha? Das ist der neueste Freizeitspaß für die Wölfe, gell? Im Fluss baden. Kopfnuss und Feuerpfeil. Zudem haben wir Wasser und Brot. Und da unten zwei Kisten. Das heißt aber, ich muss aufpassen. Die Wölfe. So, Mann, bin ich tot. Nimm mit. Bin in Eile. Natürlich kann ich die alle erledigen, gell? Dann tät ich zumindest das Wolfsfell kriegen. Aber das sind mir zu viele. Was? Wo sind die? Hey, ihr Wölfe! Keiner da, schön. Alle abgehaut. Ja gut, ich geh zurück zur Höhle. Ich muss ja die Goblins beseitigen. Warte mal. Kräuter. Steinwurzel. Geh mal da rein. Wahrscheinlich erwarten mich 100 Goblins. Ein Traum. Einer. Zwei Stück. Erst einmal. Oh. Tot. Da kommt noch einer. Au, du blöde Sau. Und im Zweikampf sind die immer noch ziemlich gut, gell, die? Okay, Kopf ab. Muss ich schnell mal einen Schluck trinken. Zur guten Verdauung. Eine Truhe. Hab ich gespeichert? Jetzt auf jeden Fall. Eine ist tot. Auch tot. Das Monni geht mit dem Schwert besser. Wir müssen grad ein bissel aufpassen. Wie viel? Einer noch. Erschossen. Jetzt schau mal, da eine. Und wieder mal eine Kelle, jawohl. Ich glaub, die hab ich schon tausendmal gefunden. Diese scheiß Kelle. Rohstahl. Hab ich auch zur Genüge. Waffenbündel, geil. Und es geht da hinten noch weiter. Da war ich schon. Eine Truhe. Ja, warte mal. Oh Gott. Weitere Goblins. Schöne Grüße aus Myrtana. Oh Gott. Bleiben nur drei. Bin weg. Wird mir zu heikel. Tot. Und tot. Ja, warte mal. Keine Geduld, gell? Dieser Goblin. Und das war's mit den diebischen Goblins. Ich schau mal, was die haben. Schau dir das an. Die haben Schweine geklaut. Aber das Schwein muss da bleiben. Schwein bleibt da. Diese blöde Sau, gell? Aber die erwisch ich noch. Eine Metalltruhe und da hab ich Mana-Trank, Ausdauertrank, Gegengift, Dietriche und ein Fläschchen. Ich bin ein Pfandflaschensammler, gell? Unmöglich. Eine große Truhe, scheiße. Und ich kann die nicht knacken. Das Monni ist schon die zweite, gell? Irgendwo hab ich schon eine liegen lassen. Waffenbündel. Darüber freuen sich die Rebellen. Das heißt, ich muss mir das merken, gell? Dass da eine Truhe war. Allerdings hab ich mir die letzte auch nicht gemerkt. Wo ist denn mein Schwein? Die Sau is weg. Do is schön. Scheitelzung. Ich brauch den Schinken. Auf jeden Fall is die Höhle gesäubert. Und Bauer Derek hat keine Probleme mehr. Und ich sollt ja bald wieder aufsteigen, oder? Sag das. 900 Punkte noch. So, Derek, wo bist denn? Da drin is er. Die Höhle der diebischen Goblins im Norden ist ausgeräuchert. Von dort kommen sicher keine Goblins mehr. Innos sei Dank. Jetzt ist endlich Ruhe hier auf dem Hof. Ich danke dir, Fremder. Möge dir diese kleine Belohnung auf deinen Wegen helfen. 300 Gold, jawohl. Du dreckiger Dieb! Was möchtest du von mir? Brauch die Kohle. Möchtest du Ärger oder was? Geh weg. Leute, es gibt einen Kampf! Gib sie ihm! Schau dir an. Okay, umgehaut. Lass mich efter. Her damit. Melken, nicht melken. Derek mag ich. Und er hat noch Schnaps, schön. Den braucht er nicht. Brauch ich. Können wir vernünftig miteinander reden? Verdammt, mir tun alle Knochen weh. Was willst du eigentlich von mir, du Spinner? Ich bin der Held, kein Spinner. Wir sprechen uns noch. Ein Knecht wie du sollte den Mund nicht zu voll nehmen. Knecht? Ich bin kein Knecht. Ich kenne einflussreiche Leute. Ich glaub dir kein Wort. Wirklich, ich hab für die Orks am Tempel gearbeitet. Irgendwo da drüben muss sogar noch meine alte Schaufel rumliegen. Ach was. Sieh doch nach, wenn du mir nicht glaubst. Und was habe ich davon, wenn ich deine alte, gammelige Schaufel finde? Wenn du mir meine Schaufel wiederbringst, dann verrate ich dir, wie du an viel Gold kommen kannst. Ach was, das wird ja immer besser. Hey, ich mag vielleicht ein Hitzkopf sein, aber ich bin kein Lügner, klar? Wir werden sehen. Ja, darf das wahr sein? Jetzt soll ich diesen Deppen seine Schaufel bringen. Und die soll irgendwo oben beim Tempel liegen. Ja, wart einmal. Muss ich denn nicht die einen Orks da weghauen? Vernichte die Orks in und um den Tempel von Trellis. Oh Gott, das klingt nach einer Schlachterei. Denn wenn ich mich recht erinnert, haben die einen Schamanen und einige Krieger. Aber wie wir wissen, bin ich eine Ein-Mann-Armee. Ein Kampfkoloss. Oh Gott, ich brauch das, schön. Wolfskraut. Ja, pass mal auf. Das ist der Tempel. Und da soll irgendwo die Schaufel liegen. Oh Gott. Wo soll die liegen? Vielleicht irgendwo da hinten, ha? Da geht's nicht weiter. Oder vielleicht drinnen. Aber ich hab da schon mal rumgesucht, oder? Schaufel. Muss ich vielleicht genauer schauen. Mensch, Schaufel, da is se. Das war scheinbar zu einfach.